Wir haben in unserem Weihnachtsmusical ein Lied gesungen, Immanuel. Immanuel, Immanuel. Und daraus ist die Idee entstanden von Adrian, dass wir heute am Morgen über den Text aus dem Jesaja predigen, wo eben der Immanuel verheißen ist. Es ist das Jesaja 7, Verse 10 bis 17. Und jetzt habe ich nämlich das letzte Mal habe ich mein Problem geäussert, dass es da vorgängig ein bisschen düster ist. Jetzt hat mir jemand schon ein Licht installiert. Merci vielmals. Das ist also super. Jesaja 7, Verse 10 bis 17. Es ist das die Übersetzung aus der Schlachter-Übersetzung. Weiter redete der Herr zu Ahas und sprach: Erbitte ein Zeichen von dem Herrn, deinem Gott. Erbitte es in der Tiefe oder droben in der Höhe. Da antwortete Ahas: Ich will nichts erbitten, damit ich den Herrn nicht versuche. Darauf sprach Jesaja: Höre doch, Haus David, ist es euch nicht genug, dass ihr Menschen ermüdet, müsst ihr auch meinen Gott ermüden. Darum wird der Herr selbst ein Zeichen geben. Siehe, eine Jungfrau wird schwanger werden und einen Sohn gebären und wird ihm den Namen Immanuel geben. Das heißt Gott mit uns. Dickmilch und Wildhonig wird er essen, bis er versteht, das Böse zu verwerfen und das Gute zu erwählen. Denn ehe der Knabe versteht, das Böse zu verwerfen und das Gute zu erwählen, wird das Land von dessen beiden Königen dir graut verlassen sein. Der Herr aber wird über dich, über dein Volk und über das Haus deines Vaters Tage bringen, wie sie niemals gekommen sind, seit Ephraim von Juda abgefallen ist, nämlich den König von Assyrien. Es kommt in diesem Text oder in diesen Texten vom Jesaja kommt gern wieder ein Bild zum Vorschein. Ich werde das gerade einblenden. Und es hängt so damit zusammen mit dem Land, das verwüstet werden kann. Und ich habe mir so überlegt, wir haben das heute Morgen, glaube ich, auch schon im Gespräch ein bisschen angetönt. Wir deuten die Sachen gegen rückwärts deuten. Habt ihr euch das schon mal überlegt? Also in eurem Leben etwas passiert, etwas geschehen ist, dann tun wir uns an das erinnern und wir tun es dann rückwärts deuten. Also was ist der geschehen? Wieso ist das so gekommen? Und vielleicht geht es auch so mit anderen Sachen. Heute Morgen sind wir da über die Brücke gelaufen und hat mein Vater gesagt, ja, das ist schon eine währschafte Brücke. Da könnte man eigentlich ein Dach drüber machen. Dann habe ich gedacht, ja, wieso willst du jetzt da ein Dach drüber machen? Ja, das mache ich eben, das schon noch so ein bisschen mehr Eindruck oder so, hat er gesagt. Und dann hat er gesagt, ja, was sie die Brücke gemacht haben, haben sie auch gemeint, was sie jetzt haben, oder? Und jetzt müssen sie sich ja dann schon sanieren nächstes Jahr. Habt ihr das gewusst? Also die Brücke, die hat schon Schaden, die ist eben nicht so gut, wie sie gemeint haben oder so. Irgendwie hat man da einen Belag gewählt, der jetzt schon plattert, etc. etc. Aber dann sieht man, wow, die Brücke, oder? Und die war immer fast da gewesen, für mich jetzt. Die anderen, die kennen sie noch, wie es vorher war. Aber eben, man weiss gar nicht mehr so recht, wie war das gewesen, wo die Brücke nicht da war. Hängebrücke, genau. Die mit Schulkindern, oder? Das wissen die Schulkinder noch, dass sie Jungen durch müssen. Aber es ist etwas da und dann gewöhnt man sich an das und man weiß gar nicht mehr, wie es war vorher. Oder eben man deutet etwas, was im Leben ist passiert. Man weiß ja, wie es rauskommt.
Und nachher, wenn ich jetzt den Text lese, ja, schon klar, eine Jungfrau wird ein Kind bekommen, würde ich Immanuel sagen, alles zusammen, ist alles klar. Ist eben nicht alles klar, es tut mir leid. Genau. Und ich habe noch das Bild da, das hat mich sehr beeindruckt. Das ist immer die gleiche Gegend. Es ist immer der gleiche Ort. Und das ist ein Mann, der Toni Rinaldo, der hat eine Vision aufs Herz bekommen. Und er wollte Situationen verändern. Leben verändern von Leuten. Und das hat er schon sehr als kleines Kind hat er das aufs Herz bekommen. Und er hat gebetet, Gott, brauch mich, dass für Menschen das Leben besser wird. Und dann hat er gemerkt, dass eben in diesen Gegenden von Afrika, und darum habe ich das Ding noch gewählt, weil das Bild ist, das im Jesaja immer wieder gebraucht wird. Das Land sieht jetzt so aus, aber es wird so aussehen. Das ist das, was wir jetzt hier auch gehört haben. Also über die wird der König von Assyrien kommen und er wird das Land verwüsten. Das Land soll verwüstet werden, das Land soll trocken sein. Und das ist etwas, was sich immer und immer wieder wiederholt im Jesaja. Also es ist nicht so, sondern es ist jetzt so. Das fruchtbare Land wird verwüstet. Der Toni Rinaldo, der hat das so angetroffen in Afrika und eben, er hat das aufs Herz bekommen, dort etwas zu verändern. Und er hat Millionen von Bäumen hat er mit seinem Pick-up in die Gegend gebracht. Er hat Bäume gesetzt, er hat probiert, das zu verändern. Er hat gesagt, wir müssen wieder Wald machen, wir müssen wieder schauen, dass dort die Verwüstung von dieser Gegend aufgehalten werden kann. Aber es hat alles nichts gebracht. Er hat gesagt, die meisten von seinen Bäumen, das war alles rausgeschossenes Geld, sagt er heute. Das hat alles nichts gebracht. Die sind alle vertrocknet, die Bäume. Und er ist so wie klar, er war frustriert. Er hat gesagt, das bringt alles nichts. Ich will wieder hin, ich will wieder auf Australien. Das bringt nichts in diesem Niger. Das bringt alles zusammen nichts. Und eines Tages hat er wie eine Panne gehabt, oder ich weiß auch nicht mehr genau. Auf jeden Fall ist er mit seinem Auto mitten in dieser Wüste bleiben stehen. Und er ist neben dem Auto angeknäult und hat nochmal gebetet und hat gesagt, lieber Heiland, das bringt nichts. Es bringt nichts, was ich hier mache. Und gleich, es wäre die Veränderung von dieser Gegend, dass es eben wieder grün wird, nicht mehr Wüste ist. Und dann ist sein Auge so auf einen kleinen Strauch am Boden gelenkt worden. Er hat so einen kleinen Strauch am Boden gesehen. Und dann ist er näher gegangen. Dann hat er gemerkt, das ist nicht einfach nur ein bisschen Giet oder ein bisschen Strauch. Das wäre eigentlich ein Baum. Und dann hat er weitergeschaut und hat gemerkt, das sind überall Bäume. Und aus dem heraus ist der Gedanke gekommen, gesagt, ich muss ja nicht Bäume setzen, sondern ich muss die Bäume, die da schon sind, einfach pflegen. Und mit dem ist genau das Bild, das auch im Jesaja später kommt, dass die Wurzel aus Isai, die abgeschnitten ist, aus der wird ein neuer Spross kommen. Und er hat dann eine Methode entwickelt, das ist nichts extrem Grossartiges. Aber er hat den Leuten gezeigt, wie dass sie eben die Bäume, die da noch sind, fördern können, dass es wieder grün wird. Und das ist also die Arbeit. Er hat auch den alternativen Nobelpreis bekommen für seine Arbeit. Und das, was er dort bewirken konnte in dieser Gegend, das kann man heute sogar mit Satellitenaufnahmen, sieht man das, wenn man die Bilder vergleicht. Das waren vorher Wüsten und jetzt grünen es wieder. Aber das auch wieder ist so rückblickend, oder? Ist ja logisch, ist ja da im Boden drin. Aber es hat ihnen das müssen erkennen, es hat ihnen das müssen fördern
und nachher ist wieder Leben reingekommen. Aber eben, es kann auch das Umgekehrte passieren. Ganz viele Regionen auf der Erde, das war mal grün, das war mal Land, da ist mal etwas gewachsen und heute ist es eine Wüste. Und es hat vielleicht nicht einmal mehr Bäume irgendwo im Boden drin. Einfach so ein bisschen, dass wir merken, aha, auch wenn wir den Text lesen, ja, für uns ist das klar, ist ja logisch. Maria, Immanuel, alles zusammen passt zusammen. Aber es ist eben nicht immer so klar. Die Ausgangslage von unserem Text hat nichts mit der Volkszählung in Jerusalem zu tun, in Israel zu tun. Es hat nichts mit dem römischen Kaiser zu tun, sondern die Ausgangslage von unserem Text ist der Prophet Jesaja, der zum Ahas geht. Der Ahas ist der König vom Südreich von Juda. Also das sind die Könige, die immer in der Abfolge von David gestanden sind. Das sind immer Nachkommen von David gewesen, im Südreich. Im Gegensatz zum Nordreich. Das Nordreich hat sich ja nach dem Salomo die abgespalten und das sind immer wieder wechselnde Dynastien gewesen. Also immer wieder Könige, die durch einen Putsch oder irgendwie durch Intrigen oder so sind an die Macht gekommen. Und der König von Juda, der hat ein Problem. Der König von Juda hat ein Problem. Es stehen nämlich zwei Könige gegen ihn. Es ist das der König von Samaria, vom Nordreich von Israel, und es ist der König von Damaskus, von Aram, von der Aramäer. Die stehen gegen ihn. Die kämpfen gegen ihn. Die haben sich verbündet gegen ihn. Das ist die Ausgangslage. Also nicht, Entschuldigung Debbie, es ist nicht das Krippli, es ist nicht Maria, die da vom Engel etwas gehört, sondern das ist das, was da der Jesaja reinredet. Und er sagt ihm, schau, es wird sich ändern. Deine Situation, deine Bedrohung, das wird sich ändern. Bitte von Gott ein Zeichen. Bitte von Gott ein Zeichen. Und der Ahas, das ist ein frommer Mann, der ganze fromme Mann. Der sagt, nein, ich will Gott nicht versuchen. Ich will Gott nicht versuchen. Ich will nicht irgendwie, was heisst ja in der Bibel, 5. Mose 6,16, du sollst den Herrn deinen Gott nicht versuchen. Aber auch da ist es eben leider ein bisschen anders. Der Ahas ist einer der strüberen Könige. Der hat nie danach gefragt, was Gottes Willen ist. Das war ihm eigentlich gleich gewesen. Und der Jesaja sieht jetzt rein, schau, ein Kind wird auf die Welt kommen, bevor das Kind gut und böse unterscheiden kann, also innerhalb von 3 Jahren etwa, werde deine Bedrohung wird fort sein. Und es wird eben ein anderer König kommen. Deine Bedrohung wird durch den König von Assyrien vernichtet sein. Und ich werde dir ein paar Fragen stellen, die uns persönlich betreffen. Die Frage, die ich zuerst stelle, ist die Frage, gehörst du dazu? Gehörst du dazu? Ich habe da so ein Bild gewählt, das ist ein grosses Thema, Inklusion. Jetzt im Moment ist das wieder, wie kann man Leuten mit einer Behinderung den Zugang in die Gesellschaft geben, wie kann man den Anteil geben, wie kann man eben Leuten das Gefühl geben und Ding, dass sie eben dazugehören. Wie kann man das Menschen vermitteln? Das ist sehr etwas herausfordernd. Wie gehörst du dazu? Eben, ich habe es gesehen, der Ahas, der scheint auf den ersten Blick sehr ein frommer Mann zu sein. Aber eben, ich habe es schon gesehen, der ist ganz ein Straube. Es heisst im 2. Könige 16, Vers 2 heisst es, und er tat nicht, was recht war in den Augen des Herrn, seines Gottes,
wie sein Vater David. Der Ahas hat all das gemacht, wo Gott hat gesehen, das sei ihm ein Gräuel. Und das Schlimmste, also ich habe vorhin den Elia auf der Schoss gehabt, mein Sohn. Und ich wäre für mich etwas am Schlimmsten, wenn ich müsste, dem passiert etwas, oder? Meinem Elia passiert etwas. Und der Ahas hat sogar seine eigenen Kinder geopfert. Also das heisst, er hat sie das Feuer geben lassen. Also das ist etwas ganz, aber das schudert jemand um. Das ist etwas so Grusiges. Die eigenen Kinder irgendeinem Götz zu opfern. Und der Ahas hat dann begriffen, aha, das Syrer haben mich befreit. Oh, das ist das super, oder? Das Syrer haben mich befreit. Und er hat all die Sachen, die er dort gesehen bei den Assyrern, hat er sofort in Jerusalem installiert. Er hat eine Kopie machen von dem Prachtsaltar der Assyrer, hat er in den Tempel eingestellt. Er hat gesehen, sie müssen den Altar, der dort steht, sie müssen den auf die Seite rücken und den Prachtsaltar einstellen. Das ist auch etwas. Und der Ahas hat das Gefühl gehabt, ja, ich bin ja der Sohn von David, oder? Also ein Nachkomme von David. Ich bin ein König. Er hat sich auch etwas auf dieser Nachkommenschaft eingebildet. Er hat gemeint, er gehört dazu. Aber es ist eben nicht unsere Abstammung oder unser Verdienst oder unser Selber, das uns recht macht, sondern es ist Gottes Gnade. Der Ahas hat, ohne dass er es gemerkt hat, hat er sich abhängig gemacht. Und ich habe extra vorhin in der Bibellesung den 17. Vers auch noch reingenommen, weil dort heisst es eben, dein Geschick wird sich dann ändern. Auch über dich und über dein Haus und über dein Volk wird ein Unglück reinkommen. Eben genau von dem König von Assyrien, wo du so das Gefühl hast, dass der dich gerettet hat. Wo du so das Gefühl hast, den muss ich unbedingt kopieren, weil das ist die grosse Rettung. Er hat sich abhängig gemacht. Er ist Sklave geworden von dem, was ihn scheinbar befreit hat. Und jetzt die Frage, ja, zu was gehören wir? Von was machen wir uns abhängig? Zu was zählen wir uns? Wo gehörst du dazu? Es gibt so klare Zeichen, Verkehrszeichen, die sind eigentlich eindeutig. Sackgasse. Habt ihr gewusst, eine Sackgasse ist nie eine Einbahn? Sackgasse ist nie eine Einbahn. Und eine Einbahn kann nie eine Sackgasse sein. Ausser der Weg auf den Friedhof hat ja der andere geschrieben. Oder? Das ist die einzige. Da gäbe es nur einen Weg, wenn man gestorben ist, natürlich. Also Zeichen. Ich habe es schon angedeutet. Wie tun wir Zeichen, wie tun wir das deuten, was wir sehen? Der Ahas erkennt das Zeichen eben nicht. Der Jesaja sagt, schau, ich werde dir ein Zeichen machen. Der Ahas macht sich nicht auf die Suche nach dieser Jungfrau. Aber wenn Gott mir doch ein Zeichen gibt, dass da eine Jungfrau schwanger ist, dann müsste man doch eine Umfrage machen in dem Volk. Dann müsste man Boten schicken, dann müsste man doch die Jungfrau suchen. Dann müsste man doch das Kind suchen, das da so auf wunderbare Art auf die Welt kommt. Scheinbar spielt das gar keine Rolle mehr. Also wir werden jetzt weder im Buch der Könige, noch hier im Jesaja, hat das irgendwie eine weitere Bedeutung. Der Ahas macht sich nicht auf die Suche. Ja, das ist Natur, oder? Es werden Häufen Frauen schwanger, Kinder kommen auf die Welt und die werden grösser, die werden gross. Die brauchen irgendwann eben nicht mehr spezielle Nahrung. Das ist doch natürlich, das ist doch nichts Spezielles.
Selbst in der grössten Not geht das Leben weiter. Wir haben heute Morgen von Kriegsgegenden geredet, wo eben nicht ein volles Buffet ist, wie wir heute Morgen haben. Und hey, das Leben geht weiter. Es kommen Kinder auf die Welt. Man kann es manchmal fast nicht glauben. Es geht weiter. Gott greift ein. Könnte ja eine andere Perspektive sein. Gott ist gnädig. Irgendwie, es geht weiter. Es läuft weiter. Und er will aber auch immer wieder, gerade in der grössten Ausweglosigkeit, eingreifen. Sie haben vorhin das Bild gesehen von der Wüste. Er hat jemandem ein Brennen ins Herz gegeben. Er hat gesagt, schau, da kann man etwas verändern. Ich habe eine Möglichkeit, dass sich etwas verändert an dieser Sicht. Und ich habe mir so überlegt, ja, wenn der Ahas sich schon nicht auf den Weg macht, für die Jungfrau zu suchen, wo wir ja wissen, dass er die nicht hätte können finden, weil sich die Prophetie eben erst viel später erfüllt. Dann hätte er aber wenigstens den grossen Zusammenhang erkennen. Er hätte erkennen, dass da eben 2 Könige sind, die ihn angreifen, dass die auf das Mal von einem anderen König besiegt werden. Er hätte sehen, dass Gott eingreift. Dass sein fruchtbares Land, sein reiches Land, sein Wohlstand, dass der in Gefahr ist und dass das jetzt nicht passiert ist. Da hätte er die grossen Zusammenhänge erkennen. Er hätte ja sehen, dass die beiden grossen Könige in ihrem Eroberungswahn nicht gemerkt haben, dass ihre vermeintliche Siegesstrasse zu einer Strasse in die Verbannung wird. Der Weg, wo sie gegen Jerusalem gezogen sind, der Weg, wo sie gegen Juda gezogen sind, der Weg ist ihnen ein Weg geworden in die Verbannung auf Assyrien. Das sind nämlich die Nordstämme, die 10 Stämme vom Nordreich, die man heute nie mehr findet. Die sind dort von Assyrien vernichtet worden. Irgendwo sind sie noch und Gott hat auch verheißen, er werde es wieder zusammenführen. Aber so sichtbar sind sie nicht mehr da. Sie waren auf dem Weg in Sieg gewesen. Und dieser Weg in Sieg ist ihnen ein Weg in die Verbannung geworden. In die Bedeutungslosigkeit. Der Prophet sieht den grossen Zusammenhang. Und er weist der König noch darauf her. Schau doch, tu doch die Augen auf. Was passiert bei uns? Wo schafft Gott grosse Wunder? Und das haben wir vorhin zusammen ein bisschen diskutiert, gell, Rosmarie? Wo hat Gott eingegriffen? Ja, das ist schon ganz klar. Es ist doch klar, dass ich meine Frau gefunden habe. Das ist ein Wunder. Stellt euch vor, ich habe eine Frau gefunden. Das ist ein Wunder. Und dann nicht irgendeine, ganz gute, oder? Aber heute denkst du, ja, das ist normal, direkt auf, oder? Und ja, man ist sich das gar nicht so bewusst manchmal. Gott hat wunderbar eingegriffen, in ganz verschiedenen Sachen. Sehen wir das? Und weil es der Ahas nicht gecheckt hat, weil es der Ahas nicht gesehen hat, wird das Zeichen von der Rettung, von der Gnade, das Zeichen vom Immanuel, Gott mit uns, wird für den Ahas zum Gerichtswort. Und ich habe es ganz interessant gefunden, dass eben später, ein paar hundert Jahre später, wo dann die Jungfrau wirklich das Kind auf die Welt bringt, wo sich der Matthäus bemüht, im 1. Kapitel bemüht sich der Matthäus den Juden aufzuzeigen, hey, hier erfüllt sich die Prophetie. Dass die Prophetie Erfüllung gibt. Dass die Schmach vom Untergang
vorbei ist. Dass Gott zeichenhaft eingreift. Gerade über das Haus von David und über das Königtum von David. Das ist eben das, was dann im 11. Kapitel nochmal zum Tragen kommt im Jesaja. Dass die Wurzel, die abgeschlagen ist, der Ahas, er selber noch nicht, aber seine Kinder und Grosskinder, sie werden dann auch von Babylonien erobert und das Königtum ist fertig, die Wurzeln ist abgeschlagen. In Jesus wieder aufgerichtet wird. Jesaja 11,1, das ich gleich noch lesen, dass ihr es ein bisschen ins Ohr bekommt. Doch aus dem Baumstrumpf Isais wächst ein Reis hervor oder ein Spross. Es kommt wieder etwas. Eben, wie es der Toni Rinaldo hat gesehen in der Wüste. Dort, wo nichts scheint, kommt mal etwas wieder zum Boden aus. Ein junger Trieb aus seiner Wurzeln bringt Frucht. Bevor das Kind, und da leider, Debbie, es war so schön mit deinen Bildern. Es war so schön. Aber wahrscheinlich stimmt es aber nicht ganz. Die Weisen im Orient, das sind wahrscheinlich, vielleicht waren es 3, vielleicht waren es 5, das wissen wir nicht genau. Das spielt nicht so eine Rolle, das Bild ist gleich schön. Die haben es gecheckt. Das ist ganz etwas Interessantes. Die Weisen aus dem Orient, die haben es gecheckt, weil die haben die alten Schriften gehabt. Weil die Juden sind ja dann auf Babylonien entführt worden oder verschleppt worden, vor allem die Gebildeten. Und darum sind die Schriften, die Jesaja und alles zusammen, die sind auch dorthin genommen worden. Und die haben das gelesen und die haben das studiert. Und dann, als sie den Stern gesehen haben, hat es einen Klick gemacht. Denen hat es Klick gemacht, diesen Weisen. Und nachher sind sie wahrscheinlich schon irgendwann gereist und daher gekommen. Aber die sind wahrscheinlich nicht mehr im Stall gewesen. Das heisst im Haus, oder? Heisst es dann dort. Sind die Weisen gekommen und haben nachher den König gehuldigt. Aber das Bild, das da dort und so, das ist absolut schön und stimmt ja irgendwie schon. Aber es ist nicht das, wenn man dem ein bisschen auf den Grund gehen will. Genau. Also dürft es euren Kindern gleich so erzählen, oder euren Grosskind. Aber selber wissen, dass es vielleicht ein bisschen anders zu verstehen ist. Aber eben, die kommen, und das habe ich schon noch interessant gefunden, also die Assierer, die irgendwie wie das Unglück bringen, und er probiert der König das irgendwie zu kopieren, die kommen dann mehrere 100 Jahre später wieder und die haben es gecheckt. Die haben es gecheckt. Also nicht zu gross, aber gewisse Leute daraus haben es gecheckt. Die sind gekommen. Und der König Herodes hat es eben nicht gecheckt. Der es vor der Tür hatte, der hat noch gefragt, ja, wo kommt denn das Kind auf die Welt alles zusammen? Und bevor dass er eben entwöhnt ist worden, das, was wir im Jesaja haben, bevor dass er Gut und Böse unterscheiden kann, das meint eben so ungefähr 3-jährig, bevor dann wird eben das geschehen. Also die Weisen, die sind gekommen, bevor er das Alter erreicht hat. Finde ich etwas ganz Wunderbares. Aber jetzt, was machen wir mit dem? Die Frage ist für mich, wo sind wir bereit, Gottes Zeichen, Gottes Handeln, Gottes Eingreifen zu sehen oder eben nicht zu sehen? Wo sind wir bereit, die Zeichen, die klar sind, ein Sackgassenzeichen oder ein Einbahnzeichen oder ein 50-Zeichen, die Verkehrszeichen, die sind für uns klar. Du kannst dann nicht, wenn du in die Kontrolle kommst, sagen, ich habe schon gesehen, aber ich habe nicht so recht gewusst, was ich jetzt mit dem 50 machen soll, der da auf dieser Tafel steht. Da wird die Polizei sagen, ja, in diesem Fall seid ihr noch unzurechnungsfähig. In diesem Fall solltet ihr vielleicht den Ausweis abgeben. Also jeder, der Auto fährt, der weiß, wenn es 50 kommt, dann sollte ich ein bisschen bremsen. Vielleicht. Oder? Das sollte klar sein. Aber manchmal, wenn Gott in unser Leben das weiß ich jetzt auch nicht so genau. Wir sind Befähigte, wir haben den Heiligen Geist. Wir sollen Gottes Zeichen sehen. Für uns soll das klar sein. Wo sehe ich die Zeichen? Oder wo bin ich eben vielleicht nicht bereit? Das habe ich jetzt gerade nicht gesehen. Ja, die Tafeln, die müsst ihr nicht in die Busche stellen. Ja, das habt ihr schon gesehen.
Und vielleicht auch die Frage, ja, wo schliesse ich das sichtbare Handeln von Gott in meinem Leben aus? Und jetzt noch die letzte Frage, und das ist die Frage, wer ist der Immanuel für dich? Immanuel, Gott mit uns. Und ich habe mir gedacht, ja, super, oder? Immanuel, Gott mit uns, Gott kommt mit mir, Gott ist stark, Gott super. Aber stell dir das mal vor. Immanuel, Gott mit dir. Der Heilige. Immer unmittelbar in deiner Nähe. Wieder im Verkehr, hä? Wenn so eine Schlarpe vor dran fährt, wenn man auf Frutigen sollte. Jetzt hockt der Heilige da auf dem Beifahrersitz, oder? Der Heilige Gott. Gott mit dir. Immanuel, Gott mit dir. Der Heilige immer in deiner unmittelbaren Nähe. In allem Positiven, in allem Negativen. Das kann ungemütlich werden, Leute. Je nachdem, wer der Immanuel eben ist für dich. Willst du dich beweisen? Willst du dich in deinem Leben gross machen? Willst du dein Leben im Griff haben? Oder willst du durch dein Leben den Immanuel gross machen? Das ist ein entscheidender Unterschied. Und das hat eben hier beim Ahas dazu geführt, dass der Prophet Jesaja sagt, du wirst verschwinden, du wirst vernichtet werden, dein Haus wird vernichtet werden. Also für ihn ist das Gnadenwort, für ihn ist das wunderbare Zeichen, dass dann eine Jungfrau wird ein Kind bekommt, dass das Kind Immanuel genannt wird. Für ihn ist das Wort zu einem Gerichtswort geworden. Wir brauchen Gott nichts vorzumachen. Weil genau darum ist Gott Mensch geworden. Wie wir alle Menschen sind. Das heisst, sie hat ihn in Windeln gewickelt. Also das kleine Jesuskind hatte so gewisse Begleiterscheinungen gehabt. Wie wir. Wie wir. Das Natürlichste der Welt. Das hat Jesus auch gehabt. Er ist Mensch geworden, wie wir Mensch sind. Indem dass er ein kleines, hilfloses Kind ist geworden, das durch eine Frau ist geboren wurde. Er kennt unsere Herausforderungen. Und er will in die Herausforderungen hineinkommen. Darum ist er so Mensch geworden. Und er will in die Herausforderungen hineinkommen und in diesen Herausforderungen wirken. Und die Frage, die wir bei allem Interessanten in diesem Text eigentlich am Schluss stellen müssen, ist die Frage, wer ist der Immanuel für dich? Gar nicht viel mehr und nicht viel weniger. Wer ist der Immanuel für dich? Gott mit uns. Amen.